In China lebte einst der Kaiser den Palast und gab ein großer grüner Garten. Dort lebte ein Nachtigall. Der Kaiser bekam aus allen Herrenländern Besuch. Nice, very nice indeed. Ochi, Ochi Kressiva. Ada Yamil. Mein Palast, mein Garten, mein Reichtum. Aber das allerbeste, das ist die Nachtigall. Die Nachtigall, die kenne ich ja gar nicht. Frechheit. Was für ein klinge Boot. Die Nachtigall, sie soll beim Kaiser singen. O Nachtigall, du bist wahrlich das allerbeste in meinem Reich. Ich will dich belohnen. Und so blieb die Nachtigall im Palast. Sie bekam auch einen goldenen Käfig. Farbenstille überall, nur im Käfig die Nachtigall. Singt ihre Weise klagend und leise durch den Palast. Sing, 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 Frau Nachtigall. Sing, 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 sing